Ibiza-Traum. In den Höfen liegen noch keine Beeren und Mandeln zum Trocknen aus. Der Wein des letzten Sommers schmeckt rau, wie die Hände, die ihn geerntet haben. Im schönen Schein bunter Kerzen tanzen Kinder um den Stein der Weisen. Die Dreschplätze haben schon lange kein reifes Korn mehr zu spüren bekommen. Der Boden wehrt sich vergebens gegen trübes Wasser. Erst wenn der Mohn blüht, werden Türen und Fenster verriegelt, dann sprechen fremde Laute in Bildern voller Rätsel. In einer Kammer wird die Nacht enthüllt, um den Morgen zu täuschen. An rostigen Nägeln sind die Besitzstände sorgfältig aufgespießt. Je mehr Zeit zu Geld wird, umso weniger Raum bleibt für Geschichten. Alle Kräfte sammeln, weil sie gebraucht werden, um schwach zu sein. Ibiza Azul. Das Meer mit den Augen eines Vogels sehen oder mit denen eines Fisches. Die Palette der Gefühle mischt sich mit den schöpferischen Phasen der poetischen Linie. Das Gegenständliche ist so wenig greifbar, wie das unfassbare Gestalt annimmt. Die Wolken tauchen unermüdlich den Aquarellpinsel in das Meer, um der Veränderung willen. Das Ungefilterte des inneren Auges zerfließt in den Verfärbungen der Iris. Übermalen heißt durch und durch sehen. Beim Tanz der Pinsel sollen auch die Zeichenstifte ihren Spaß haben, damit sich die Sinne ineinander verschlingen.